Yo, hallo Minecraft-Freunde, Minecraft-Suchtis und nicht Minecraft-Suchtis. Herzlich willkommen zurück zu einer neuen Folge Minecraft, der Reise ans Ende von der Welt. Und wieder mit dabei ist der Krigi. Hallo. Ich habe noch mehr Clay gefunden. Oh, noch mehr Clay! Yeah! Inventar zu. Wow! Oh, tschüss. What? Ich muss nicht schon wieder sterben. Oh Mann. Schau, ich habe dir einen Ah, danke. Wasserfall gemacht. Absichtlich. Ja, genau. Also, ich muss jetzt mal meine Orientierung wieder finden. In die Richtung, gut. Ja! Woo. Oh nein, dort steht ein Creeper. Oh Mann! Achtung, Creeper! Boom! Aha. Wie viele Herzen hast du noch? Noch 5. Ich habe noch 4,5. Oh. So. Und weiter geht's, weiter geht's. Schalalala. Es werden keine Schafe abgeschlagen. Ha! Weiter. Ich laufe um den Berg. Ich nicht. Ich Sicher schneller. Nicht. Doch. Scheiße, du bist schon schnell. Haha. Yes! Überhaupt. Nicht. So, hopp. Nein! Nein! Wettrennen! Ah ja, wenn du irgendwo plötzlich so Eisen siehst oder so, das wäre noch easy. Jetzt ist er Oberfläche. Weiß nicht. Heutzutage schon. So selten. Oh Mann, los. Was machen wir aus dem Clay? Ziegel. Bricks. Ziegel Bricks. Ziegel Bricks. Also ich weiß nicht, ob man das dann zumal schon kann. Ja, für irgendetwas hätte man es ja müssen brauchen. Ja. Hat es eigentlich schon einen Bogen gegeben? Ja, Glaub sicher. schon. Ich glaube, der hat es ziemlich früh schon gegeben. Gell? Müssen wir ein paar Spinnenli killen. Ah, dass wir dann Zeit bekommen. Wir können ja sonst nächste Nacht mal durchmachen. Das würde ich super finden. Einfach nicht sterben. Oder auch nicht beide sterben. Dann müssen wir wieder von Anfang an anfangen. Ja! Da darf ich schon brav offscreen wieder bis daher latschen, Mann. Chillig. Vor allem, weil wir jetzt das Bett immer wieder abbauen. Was ich gemerkt habe, ist, dass man durch das Gras Seeds bekommt. Aber ganz früher war es ja noch so gewesen, dass man mit der Hoe hat müssen Zeug abschlagen. Den Boden abschlagen. Dann hat man Ah Seeds ja, bekommen. Genau. Ah ja! Oh Gott. Ich wollte das Schweinchen. Oh yes. Vor allem, wie man es einfach noch so mit einem Klick kann essen kann. Das ist eigentlich wie Pilze oben bei den Hardcore Games. Oh. Ah, und wir Kann man haben schon. Suppe machen? Weiß nicht. Krieg ich? Dann Bist du ist sicher? es nicht. Wir haben schon geschaut, Ob es Eisen hat. Ob's grad etwas Schönes gibt. Fuck. 2, 3. Ja. Was wäre eine gäbige Nahrungsquelle? Weil Weizen, also Brot muss man ja länger lassen stehen, also lassen wachsen. Ja, eigentlich ist Fleisch wirklich am besten, man sollte es einfach bräteln. Ja. Können wir nicht einmal? Wenn wir Ja. genug Fleisch gesammelt haben, mal eine Runde bräteln. Ja. So. Oh, Säule. Wo? Da ganz weit hinten links. Vielleicht habe ich ja nur geträumt. Ich weiss nicht mal, wo du bist. Wenn du hinten schaust, rechts. Hinten rechts. Eine Säule habe ich von huere weitem gesehen. Das sind zwei. Gib mir dein Fleisch. Ja. Gib mir dein Fleisch. Ja, und ich habe mich nochmal informiert, ausgiebig, ob es nicht echt irgendwo gleich noch Mods gibt oder Texturenpack. Ich habe einfach wirklich nichts gefunden. Also, Nicht? Ja, einmal nichts, was funktioniert. Okay. Also bei den Texturenpacks, da ist mir Minecraft immer gut Und mehr Pilze. Crashed. Und Mods noch mit Too Many Items und da habe ich ja drauf. Und da bringt mir eigentlich nichts. Man kannst die Items auch cheaten. Ja, aber super. Aber wir wollen ja nicht cheaten. Nein, Das wäre langweilig. Das wird wirklich langweilig. Oh, hast du mich cool rechnerisch Fail gesehen, letzte Folge? Nein. Ah ja, es Warum? rechnet, wie viele Folgen das gibt. Aha. Also, bin ich zuerst so, warte, auf wie viel bin ich gekommen? Ich glaube, so 90 oder so. 90. Ja. Das Wenn jede ist Folge gar 15 wenig. Minuten ist, gell, dann heisst es, hö, kann nicht sein. Ja, so 3600 so. Ja, ich bin einfach richtig Zeug gelaufen. Ich bin jetzt am Ende vom Wald. Also warte mal dort. Jo. Ich habe noch zwei Pilze und einen Kürbis gefunden. Ah, okay. Nein, es geht etwa 3600. Okay. Hey, sieben Würde ich Kürbis habe ich sagen. Gefunden. Hast du schon Kürbis gefunden? Ja, ich habe Kürbis gefunden. Ah, okay. Die kannst du Und noch anlegen. Säure. Ich weiß, hure verlangsamen nochmal in so Zeug. Ah, ist schon gut. Kann man jetzt schon Pilzsuppe machen? Ich weiß nicht. Warte, ich kann testen, ob man eine Schüssel machen kann. Ja, man kann eine Schüssel machen. Na gut, dann sammle ich Pilze ein. Aha. Zum Glück sehe ich die nicht. Ich bin jetzt so bei einer Herde Kühe vorbei. Super. Vorbei. Also ich bin am Ende vom Wald und es ist ja viel Wasser. Oh, ich sehe ein Schweinchen im Wasser! Los! Ich sehe auch Wasser. Das sehe ich Yes. sicher auch gerade. So in einer Bucht bin ich. Hier wäre es noch cool zum Bauen. Ah, ich sehe dich. Ja. Ah, da! Yeah, mit einem Kürbis. Ah, es gibt aber hure Kopfweh. Ja. Wie viel Herz hast du? 6,5. Okay, D6. Selber noch eins. Ich muss ein bisschen aufsparen, dass wir es nachher bräteln. Ah, okay. Oh, da kommt die Wüste. Ah, warte, ich könnte schon Spöttli machen wieder. Ah, well. Easy. Und Böti machen kostet ja noch Zeit. Ja, aber es spart dann wieder Zeit ein. Ja, aber so viel oder nicht. Ah. Ausser wir machen irgendwie. Wir können ja ausrechnen, wie viele Bötli das wir müssen machen, damit wir Dass so sich's viel- rendiert. Ja, dass es genau. rendiert, ja, genau. Also du kannst es schon machen, aber ich bin Ja, da nicht so. ich muss ja nur W draufbleiben und auch mal ein bisschen auf Space drücken. Ich kann mit rechter Hand schon noch ein bisschen irgendetwas schreiben. Kürbis. Ah nein, Kaktus. Ich finde es Kann man Kaktus interessant. etwas machen? Oh, es wird Nacht. Wir machen durch, hä? Ja. Ein Wolf? Ja, ich weiß, es gibt schon Wölfe. Ja. Oh, warte, ich habe Knochen, glaub Ich kann noch Knochen. Ich bin. Ich habe fünf Knochen. Lukas, ja. Please, be mine. Oh. Jetzt ich. Oh, da ist Ja, noch ein Schweinchen. Oh, der Hung wäre so Ja, aber der bündig. Ich will den Hung. Los. Ja! Bullshit. Ja, Hung. Für eine Säule. Schön. Da hat es auch noch Säule. Ich hoffe, Ja. Hauptsache wir laufen wieder zurück. Ja. Kontraproduktiv. Mein Säule. Nein! Alles Fleisch geht mir. Dafür habe ich einen Hung. Kann ich die Hunger wegkehren? Nein. Oh, mehr Seil. Oh, noch mehr Seil. Oh, Kürbis. Oh, Säule. Oh, es wird Nacht. Oh, Käse. Kann man mit dem Kürbis etwas schon machen? Oh, fuck. Nein, kann man heute nicht. Mal Kürbis. Jack-O-Lantern. Ah ja, und Laternen kann man auch machen. Der hat jetzt schon einen Zombie. Oh Gott. Und hier sind die Nächte noch so richtig dunkel. Nicht so wie jetzt, wo wir es kaufen drehen. Ja, da. Oh Gott! Weg! Oh Gott! Oh, schade. Ist der Hund gestorben. Oh Mann. Aber ich wäre jetzt fast gestorben. Oh Gott. Ich einfach. Oh, die sind noch so richtig heimtückisch. Es geht nach rechts. Oh. Ich habe noch drei Herzen. Ach, da ist ein Piggy. Creeper. Oh, zwei! Oh! Geh weg! Oh Gott. Oh! Oh! Oh. Aber Creepers sind noch so richtig heimtückisch. Jetzt warten sie noch hundertlang, bis sie explodieren. Oh nein, mein Schwert ist kaputt. Das ist so gut. Die. Eigentlich müssen wir sie gar nicht schlagen, ich kann mehr ausweichen. Ah. Aber mein Hunger macht sie fertig. Oh Gott! Oh. Ich sollte dringend mal ein Fleisch haben. So. Also komm zu mir. Ah, Krieg Schlechte Idee mit Nacht durchmachen. Nein, das war eine gute Idee gewesen. Schlecht, ich habe nicht mal mein Schwert. Danke. Danke. Das Bonus ist riesig! Ja. Nein, ich habe nicht mal zwei Steine. Ich habe mal Zeit, etwas zu machen. Hast du mir einen Stein? Ah nein, warte, ich kann hier einen abbauen. Ah, und es gibt noch keine Critical Hits. Ah, Grouper. Schnell ein Schwert. Ja, Fella. Eigentlich hätte ich genug Zeug, aber. Ich habe Creeper gehört. Ah, du bist da hier. Ah. Oh Mann. Abschlag. Ja, das Zombie kann fliegen, oder was? Ich habe das Schwert. Creeper. Oh. Du Siech! Ist mir gerade abgeschlagen und die Hunger mit dort. Oh! Ich habe den Hund zur Bestrafung getötet. Ah, bravo. Du bist selber OP, du kannst dich zu mir porten. Ah, cool. Einfach Schrägstrich, TP. Ja, ich weiss, glaub ich. Aber nicht, dass ich bei dir bin. Also muss ich mir zuerst schreiben. Ja. Eben. 95. Oh. Ah. Ich will nicht. Mir hat das Terrain noch nicht geladen. Chillig. Ich laufe Das weiter. ist ein bisschen gefährlich. Licht. Oh Gott. Oh Gott, noch zwei Herzen. Oh, noch eineinhalb. Oh Gott, die Spinne, die kann einfach mal fliegen. Nein! Mann! Oh, Scheiße. TP me zum Krieg. Wie das TP Das ist einfach gerade ein Creeper, gell? Ah, ja. Aber wie das TP einfach noch so richtig buggy ist. Mhm. Oh Mann! Die nächste Nacht schlafe ich wieder. Spindel haben wir auch getötet. Ja, sie hat mich getötet. Hast du mein Zeug auch aufgesammelt per Zufall? Nein, ich habe nicht mal mein Zeug aufgesammelt. Oh fuck! Ja, wo ich dein Zeug hatte. Ah, Oh, Zeug! Oh Mann, ich habe nochmal eine Schaufel als Waffe. Oh, Hey, ja, lauf Was, weiterlaufen? Ich Wieso? nicht einfach lieber stehen. Aha. Ich einfach lieber stehen. Wie Mensch. Komm hier Zeug einsammeln. Oh. Oh. Du bist überlagert. Oh Gott. Hör mir doch auf. Wow, von überall. Ah, dort hat das Zeug. Ich hole es einfach mal. Ja, nimm's bitte mit. So, bei Gelegenheit möchte ich mal noch ein Schwert in meine Finger nehmen. Oh Gott. Drei Herzen noch. Oh, Skelett. Ich werde sterben, ich werde so etwas von sterben, ja. Mann. Es ist noch gerade ein bisschen zu viel so für. Creeper. Ist der auch Ich habe mich portet. Okay. Buggy, Buggy. Also ja, ganz viel Clay, eine Tür, eins Pork, ein Bird, drei braune Mushrooms. Einfach unsere Bett wären noch so ziemlich wichtig. Oh, die habe ich nicht. Wo sind wir gestorben? Oder ich? Ah, der. Ah, ich habe es gefunden. Eins. Touch. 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 Oh, snap. Oh shit, so viel Skelett. Ich glaube, ein Bett gesammelt. Hauptsache, sie sind alle auf dich fixiert. Ja, bist du gäbig? Ja. Da kann ich alles aufsammeln. Wie viel Bett hast du? Eins. Ah, okay. Ich hätte schon noch genug wollen. Oh Gott. Oh nein, jetzt wird ich angegriffen. Oh Gott. Die haben wir schon lange nicht getroffen. Also wir laufen jetzt einfach weiter. Hm? Jupp. Spinnen. Ah gut, nur. Oh nein! Skelett! Explodiert! Creeper explodiert! Oh Gott. Oh! Nein, ich komme nicht ans Skelett! Nein! Oh Gott! Irgendwann werde ich sterben. Oh Gott! Oh. Perfekter Creeper Kill. So ein Tag werden. Bitte. Hey. So nicht mehr lang. Ah, ja. Hast du das Bett? Ich? Ja schon, aber sie kann mich wecken in dieser Version. Ja. Also ich habe einfach genug Wolle für ein neues Bett zu machen. Oh Gott, jetzt Spinnen. Wie viel Herz hast du? 4. Ja, 3,5. Oh. Schlügel, Schlügel. Oh Gott. Was sind 2? Und du bist tot. Die liegen einfach so schlimm. Ich helfe, ich rette dich. Ja, rett mich. Oh. Noch 1,5 Herz. Ah, die geben ja nur einen halben Schaden. Ja und? Ich hab schon gar nicht mehr viel Herz gehabt. Ja, die Sonne kommt doch auf. Oh, hier ist gerade richtig schön so. Ja, wirklich so richtig idyllisch. Oh, jetzt hat ich die fast abgemüpft. Aber gesehen, das wäre lustig gewesen, wenn ich die hätte abgemüpft. Oh Gott, Spinnele! Nein! Hör mir auf! Ich hab da drauf mitgenommen. Battle me! Ja. Sonne! So schön. Und gut passend dazu Schweinchen. Oh nein. Ja, ganz geholt. Nein, es hat nicht gedroppt. Ich werde sterben. Hä? Ich werde sterben. No! So, gut, wir ziehen überhaupt noch in die Richtung. Oh, jetzt fangen alle anbrennen, sehr schön. Weißt du, was mir auch ist aufgefallen? X-Pack, jetzt auch noch keine. Hä? Ja, Was? das ist Fleisch? Fleisch. Ja, ich hab Fleisch. Brauchst Oder nein, das Mushroom. Hätte ich gerne. Hast du das Rote? Du? Oh Gott! Zum Glück hat sie Wasser gehabt, Mann. Oh. Mushroom? Nein, hab ich nicht. Oh. Brauchst du Fleisch? Ja. Ich habe einfach 3 Herzen. Hier. Ja, 2,5. Ja, aber. Ja, das spricht für mich. Oh. Oh, das ist ein Dungeon. Das ist ein Dungeon. Komm mit uns auf. Oh. Das Licht reinkommt. Oh. G. Komm raus. Oh. Er brennt. Ich habe einfach von einem Block weiter oben können schlagen. Jetzt noch Kiste drinnen schon. Ja, ich sehe sie. Ah, gut. Jetzt haben wir schönes Eisen. Los, bau ab! Ja. Fuck. Ich habe nichts von dir aufgelesen. Aha, ein Brot, vier Redstone, ganz viel Seide. Ich kann jetzt zwei Bögen machen, zwei Sättel und noch Weed. Es gibt. Kräfter. Ah, das freaking. Oh, hure Siech. Soll ich dich porten? Nein. Geht extra nicht. Du hast nicht per Zufall Kohle, hä? Ah, das Alpe kommt gar Ah, nicht. doch. Du hast Kohle. Ist wieder Städtler, der hat noch einen riesigen langen Namen. Ja. Aber meine ist gar nicht so lang. Meine? Meine. Ich habe nicht das 3 drin, das 95. Und kein LP. Du hast nicht per Zufall Fleisch, oder? Fleisch. Ah nein. Hast nicht. Ich produziere jetzt mal ein bisschen Kohle, dann können wir uns Fackeln machen. So. Habe ich noch etwas von dir? Ah, du hast jetzt volle Leben wieder, gell? Jupp. Entschuldigung. Ich nehme die Machen. Box mit. Hast du noch Leder? Nein. Gut. Hättest du mir ausgenommen. Schau mal, was ich für schöne Schuhe habe. Lieber den Helmbau machen. Hä? Lieber den Helmbau machen. Nein, ich habe nur vier. So, jetzt habe ich mal ein bisschen Kohle gemacht. Das tun wir jetzt verarbeiten zu Fackeln. Dann war das auch schon fast gewesen von dieser Folge. Habe ich so das Gefühl. Ja, zum Glück so professionell, wie ich bin, wieder den Timer gestellt. Und meinen Hunger habe ich müssen töten. Ja, der ist auf mich gegangen. Ja, und du. Ah, wo ich dich habe. Ah, Ja. ich habe dich auch gehittet. Hä? Ja. Ups. Habe ich eigentlich noch meine Axt? Hast du zwei Äxte? Ja. Dürfte ich die haben? Warte schnell. Ich will noch gerade ein bisschen im Säule schlachten. Ah, okay. Ah, das Bett habe ich mir noch machen. Das ist nice. Ist new. New Patrol. Ich habe das zweites gesehen, aber es ist irgendwie verschwunden. So. Oh Gott, Jump'n'Run Skills. Yes. Wo bist Hier. Ist nicht die Episode wollen beenden? du? Da kann ich wollen. Ah. Aber ich wollte jetzt erst noch finden. Ich bin Ah, hier. da. Also, das war's gewesen von dieser Folge. Wenn es euch gefallen hat, positive Bewertung. Und tschüss zusammen. Oh.